Hallo liebe Teppichfreunde, schön, dass ihr wieder einschaltet auf unserem TEPCO-Kanal. Heute geht es um das Thema Nepal-Teppiche. Da wir ein sehr, sehr großes Sortiment an Nepal-Teppichen haben, vielleicht auch eines der größten mit in Deutschland, werden wir auch täglich damit konfrontiert, in diesem Bereich Beratungen zu liefern für unsere Kunden, was wir auch sehr, sehr gerne machen. Aber das hat uns natürlich auch auf die Idee gebracht, jetzt dieses Video zu machen, wo ich euch mal so ein bisschen was über das Thema Nepal-Teppiche erzählen werde. Man muss bei dem Thema Nepal-Teppich ein bisschen ausholen und ein bisschen Historie erzählen. Also das wird nicht das kürzeste Video, was ich bislang gemacht habe, aber ich hoffe, dass ihr euch die Zeit nehmt, und das sollte man auch machen, wenn man sich so ein schönes und hochwertiges Produkt kaufen will. Denn man kauft es nicht für ein paar Tage oder für ein paar Monate, sondern ein guter Teppich, ein guter Nepal-Teppich begleitet einen viele Jahre, viele Jahrzehnte durchs Leben, wenn sie einem dann so lange gefallen, aber qualitativ sind sie durchaus dazu in der Lage. Die Frage ist einfach, warum heißt ein Nepal-Teppich Nepal-Teppich? Oder warum bezeichnen die Händler einen Teppich in dieser Art als Nepal-Teppich? Die Geschichte ist folgende. Die Knüpfkunst, mit der diese Teppiche gearbeitet werden, stammt ursprünglich aus Tibet. Die Tibeter haben ihre Teppiche in einer sogenannten Rutenknüpfung gearbeitet. Was das bedeutet, erkläre ich euch gleich eben im Schnelldurchlauf. Und dann kam es dazu, dass die Tibeter eben halt aus Tibet zu Tausenden und Abertausenden geflüchtet sind, und sehr viele sind nach Nepal geflüchtet. Aus der Not hat man eine Tugend gemacht und hat gesagt, okay, wir werden jetzt unsere Teppichknüpfkunst hier in Nepal umsetzen und werden Teppiche produzieren. Also im Grunde genommen ist die Bezeichnung Nepal-Teppich falsch. Eigentlich müssten wir alle sagen, das sind Tibeter-Teppiche. Aber da sie nicht mehr in Tibet gemacht werden, sondern in Nepal, ist irgendwann mal in der Teppichwelt der Name Nepal-Teppiche entstanden. In den 80er, 90er Jahren war es sicherlich der absolute Verkaufsschlager unter den Teppichen. Das hat sich dann in den letzten Jahren durch die Flut an Billigteppichen, die auf den Markt geschwemmt sind, die maschinell hergestellt werden und in synthetischen Materialien hergestellt werden. In meinen Augen, ich muss das halt so sagen, absoluter Schrott. Ich würde mir sowas nie kaufen. Aber im Zuge dieser Entwicklung wurde der Nepal-Teppich so ein bisschen an die Seite gedrängt und war nicht mehr im Fokus des Teppichhandels. Früher waren 60% aller verkauften Teppiche im Handel Nepal-Teppiche. Man muss sich das mal vorstellen. Also das war schon ungemein. Zu dieser Zeit war nach dem Tourismus die zweitgrößte Industrie in Nepal die Teppichproduktion. Leider Gottes hat sich das jetzt ein bisschen gewandelt und ist nicht mehr so der Fall. So, was müsst ihr beachten beim Nepal-Teppich, wenn ihr einen Nepal-Teppich kaufen wollt? Nicht überall, wo Nepal-Teppich draufsteht, ist eigentlich auch wirklich Nepal-Teppich drin. Das muss man wissen. Irgendwann einmal war es soweit, als dieser Teppich einen Riesenerfolg hat, wie bei allen Dingen, die wir kennen, haben sich Länder gedacht, Mensch Gott, was die Nepalesen da können, das können wir doch ganz sicher auch. Und das ist in Indien passiert. Der Inder hat irgendwann angefangen zu sagen, hey, wir sind auch Spezialisten in der Handarbeit, wir sind Spezialisten in der Teppichknüpfkunst, und wir wollen jetzt auch an diesem Hype teilhaben und wollen auch diese Mengen an Teppiche verkaufen, und sind dann hingegangen, diese Teppiche zu kopieren. So muss man es einfach sagen. Sie sind hingegangen und haben ihre Knüpfer ausgebildet in der Knüpfkunst, die man benötigt für den tibetischen Teppich, beziehungsweise für den Nepal-Teppich. Und dann hießen diese Teppiche eine Zeit lang Indo-Nepal. Sie wurden dann immer als Indo-Nepal verkauft, um einfach zu symbolisieren, kommt zwar aus Indien, ist aber wie ein Nepal-Teppich gemacht. Jetzt die Frage, die sich natürlich jetzt jeder stellt, sollte man sowas kaufen, sollte man das nicht kaufen aus Indien? Also vor vielen Jahren, vor 10 Jahren hätte ich noch gesagt, nein, kauft das nicht. Heute muss ich sagen, sind die Qualitäten, auch die aus Indien kommen, zum Großteil so gut, dass sie den Vergleich mit dem Nepal-Teppich nicht mehr scheuen müssen. Wobei
ein gut gemachter Nepal-Teppich aus Nepal, aus der Gegend, aus Kathmandu, ist immer noch das Maß aller Dinge. Und ich erkläre euch gleich auch, warum. Denn was die Qualität bei diesen Teppichen ausmacht, ist nicht nur die Art der Knüpfung, sondern in allererster Linie die Qualität des Materials, das verwendet wird. So, die Nepalesen und auch ehemals die Tibeter hatten das große Glück, eine Wollproduktion zu haben, nämlich von Tieren, Schafen, die im Himalaya-Gebirge groß werden oder aufgewachsen sind, die eine unglaublich strapazierfähige Wolle haben. Man muss da jetzt sehr weit ausholen, wenn es um Strapazierfähigkeit bei Wolle geht, aber vielleicht einfach für den Laien zu erklären ist. Je rauer das Klima ist, in dem ein Schaf leben muss, desto stärker, kräftiger und länger ist auch die Wolle, die das Schaf dann produziert, beziehungsweise die Wolle, die an dem Schaf wächst, oder das Haar, je nachdem, wie ich es jetzt bezeichnen will. Und früher hat man in Nepal und in Tibet eben halt nur diese Wollen verwendet und hatte somit Teppiche, die unverwüstlich waren. Unverwüstlich. Es gibt also heute noch große Hotels, die in ihrer Vorhalle, und da laufen nur wirklich viele Menschen durch, riesige Tibeter-Teppiche liegen haben, die da teilweise schon 40, 50, 60 Jahre liegen und man sieht es ihnen nicht an. Also unvorstellbar in ihrer Qualität und in ihrer Langlebigkeit. Dann ist man aber irgendwann dahin gegangen, weil der Kunde sehr gerne auch schöne Farben haben wollte. Sie wollten ein tolles Blau, ein schönes Rot, ein helles Beige und so weiter. Und das war mit den Tibeter-Wollen, mit den Hochlandwollen nicht möglich, weil diese relativ dunkel sind und gesprenkelt sind. Man konnte die nicht dementsprechend einfärben, wie der Kunde es eigentlich haben wollte. Dann ist man dazu hingegangen, in Nepal Neuseelandwollen zu benutzen. Man hat Neuseelandwollen dazu gekauft. Die Neuseelandwolle ist eine sehr gute Wolle, aber auch nicht die strapazierfähigste Wolle. Die Neuseelandwolle ist aber die hellste und weißeste Wolle, die es auf dem Wollweltmarkt gibt. Und von daher lässt sie sich natürlich sehr gut einfärben in alle modischen Farben. So, dann ist man hingegangen und hat dann zum Teil die Neuseelandwollen mit den Hochlandwollen gemischt. Das war eine sehr, sehr gute Geschichte. Zum Teil hat man aber auch nur noch Neuseelandwolle verwendet. Was nicht heißt, schlechter Teppich, überhaupt nicht. Nein, Neuseelandwolle ist auch gut. Aber im Vergleich zum Ursprung eben halt nicht so gut. Und jetzt kommen wir, wenn wir bei dem Thema Wollqualität sind, kommen wir auch zu den indischen Nepal-Teppichen. Warum waren sie zum Teil nicht so gut oder lange Zeit nicht so gut wie die wirklichen Nepal-Teppiche? Das lag einfach daran, dass in Indien gerne heimische Wolle verwendet wird. Und ihr könnt euch vielleicht auch da vorstellen, dass die Schafe in Indien bei Temperaturen bis teilweise 40, 45 Grad in den heißen Monaten die Wolle relativ dünn, kurz und spröde ist. Was wiederum zur Folge hatte, dass die Qualität oder die Langlebigkeit, die Schmutzunempfindlichkeit dieser Teppiche längst nicht so gut war, wie die der in Nepal gefertigten Teppiche. Heute gibt es allerdings eine Menge von sehr, sehr guten indischen Nepal-Teppichen, die auch mit einer importierten Neuseelandwolle gearbeitet worden sind oder zumindest in einem Mix beider Wollen, wo man also wirklich auch als Fachmann wie ich sagen kann, kauft das, absolut guter Teppich. Man kann sich das bei uns im Shop bei tepco.de auch gerne mal anschauen. Wir haben da beispielsweise Marken wie Zaba, eine wunderschöne Kollektion. Wir haben viele, viele indische Nepal-Teppiche, die wirklich klasse sind. Wir haben uns eigentlich komplett von dem ganzen Schrott, der auf dem Markt angeboten wird, getrennt. Ich verkaufe sie nicht mehr. Ich kann da wirklich mit meinem Namen nicht für stehen. Passt also bitte auf, wenn ihr irgendwo super billige Nepal-Teppiche aus Indien seht, kauft sie besser nicht. Ich kann euch nur dazu raten,
Am Ende müsst ihr es selber entscheiden, aber ich würde es nicht tun. Ihr werdet mittelfristig keine Freude daran haben. Ja, wir haben natürlich bei uns im Sortiment auch ganz, ganz fantastische Original-Nepal-Teppiche. Ich möchte da auch ins Gespräch bringen eine Serie, die bei uns immer heißt Rockstroh-Nepal-Teppich. Ja, man wird jetzt ein bisschen lachen. Es gibt ja auch so eine Popgruppe, die Rockstroh heißt. Nein, aber es gibt auch einen Teppich, den wir so bezeichnen. Eine der tollsten Nepal-Teppiche, die es überhaupt gibt. Eine unglaublich gute Qualität. Ich verkaufe diese Teppiche schon seit 30 Jahren und muss sagen, es gibt ja kaum etwas Besseres. Zeigt sich natürlich auch im Preis, aber bitte, bitte bedenkt immer, ihr bezahlt das nicht für ein paar Jährchen, sondern wenn ihr euch irgendwo in eurer Einrichtung gefunden habt und sagt, wir möchten uns, wir sind jetzt wissen, haben wir unseren Einrichtungsstil und jetzt wollen wir einen tollen Teppich haben, dann solltet ihr da wirklich nicht sparen. Ja, je besser ein Teppich ist, denkt immer daran, desto schmutzunempfindlicher ist er. Je besser ein Teppich ist, desto schöner sieht er über eine lange Zeit aus. Ein schlechter Teppich sieht ganz schnell ganz zottelig und schlimm aus und plattgetreten und so weiter. Und dann hat er keinen dekorativen Wert mehr und man ärgert sich jeden Tag drüber. Also beim Teppich in der Anschaffung zu sparen, ist eigentlich der falsche Weg. Ja, ich weiß, nicht jeder kann sich das immer leisten, so viel Geld für einen Teppich auszugeben. Auf der anderen Seite vertut euch nicht. Man gibt für sein Sofa viel Geld aus, man gibt für seine Gardinen viel Geld aus, man gibt für viele Dinge viel, viel Geld aus. Aber den höchsten dekorativen Wert in einem Raum erzielt häufig der Teppich. Das ist nicht zu unterschätzen. Ja, ich glaube, dann bin ich mit dem Thema Nepal-Teppiche so weit durch, dass ich euch mal so eine Grundlage gegeben habe zu dem Thema. Ach so, ich wollte noch auf die Knüpftechnik eingehen. Warum ist diese Knüpftechnik anders als in anderen Ländern? Das hat damit zu tun, dass die Tibeter, ich hatte das eben schon mal erwähnt, eine sogenannte Rutenknüpfung anwenden. Man muss sich vorstellen, genau wie bei jedem anderen Teppich sitzt die Knüpferin oder der Knüpfer vor seinem Knüpfstuhl. Ganz viele Baumwollfäden sind dort gespannt, die sogenannten Kettfäden. Auf diesen Baumwollfäden wird dann der Knoten geknüpft. Der tibetische Knoten funktioniert anders als der persische oder der türkische Knoten. Und zwar wird ein Knoten um eine Metallstange gewickelt. Im Grunde genommen ist dieser Teppich und auch im Ursprung aus Tibet eigentlich ein Teppich, der oben im Flor Schlingen hat. Warum? Weil die Knoten um eine Stange gewickelt, geknotet wurden. Dann ist man aber irgendwann dazu hingegangen und hat gesagt, hey, wenn wir jetzt oben diese Schlinge einfach mit einem Messer aufschneiden, dann haben wir einen wunderschönen Velour, also eine sehr edle Oberfläche. Und so sind irgendwann diese Teppiche entstanden. Wenn man jetzt hier mal so einen Nepal-Teppich nimmt und man bricht ihn so auf, dann könnt ihr sehen, dass ich hoffe, ihr könnt das jetzt richtig gut sehen, dass sich solche Rillen werfen in dem Teppich. Und das ist immer ein Zeichen dafür, dass es in Nepal-Knüpfung gemacht wurde, weil diese Rillen dadurch entstanden, dass da die Stangen drin lagen, bevor man dann die Schlinge aufgeschnitten hat und somit einen Velourteppich erhalten hat. Interessant ist auch noch der Rücken hier bei diesen Teppichen, denn er ist nicht mit irgendwas verklebt, da ist nichts drauf. Es ist wirklich die reine Wolle, die ihr hier seht, die auf dem Baumwollgewebe verankert oder beziehungsweise verknüpft wurde. Warum ist das so besonders gut? Und das betrifft jetzt alle handgeknüpften Teppiche, weil sie besonders gut geeignet sind für Wohnungen, Häuser mit Fußbodenheizung. Es gibt keinen Kleber im Rücken, es gibt keinen zweiten Rücken, der da drauf geklebt ist, der dafür sorgen könnte, dass es einen gewissen Wärmestau gibt. Nein, der handgeknüpfte Teppich lässt die Wärme einer Fußbodenheizung wunderbar durch und ist somit ja der Freund aller Fußbodenheizungsbesitzer, wenn es dann um Teppiche geht. So,
Natürlich habe ich jetzt bestimmt noch ganz viel vergessen, was ich euch hätte erzählen können, aber ich glaube, eine gewisse Grundlage habt ihr jetzt mal. Ich würde mich freuen, wenn ihr euch bezüglich Nepal-Teppiche bei uns bei tepco.de umschaut. Ich glaube, es gibt keine viel größere Auswahl, wenn überhaupt, in Deutschland. Und wenn ihr dann noch Fragen habt, stehen wir euch immer gerne von 9 bis 17 Uhr mit einer persönlichen Beratung zur Verfügung. Und ja, würden uns freuen, wenn ihr euch für einen tollen und ja, hochwertigen Teppich entscheidet und vielleicht ein bisschen nachdenkt, bevor ihr einen Teppich kauft, denn es lohnt sich für euch, glaubt mir das. Ich mache das lange genug und da könnt ihr euch auf mich verlassen. So, vielen Dank, dass ihr dabei wart. Wir freuen uns über jeden Like, wir freuen uns über jeden Kommentar und ja, bis bald. Ciao, tschüss.